Tube. Sorry, das darf ich nicht. Nein, kein. Was sage ich? Ich mache jetzt wenig draus, weißt du? Oh mein Gott. Du musst sofort daher. Ich bin da. Schon wieder, Alter. Bist du seit gestern da? Seit gestern? Was hast du alles gesehen? Oh mein Gott, ich will es gar nicht sehen. Zieh dir das rein. TubeCon 2019 abgesagt. Was? Wir können keine Hunderte von Franken mehr aus dem Fenster schiessen, nur um mit unseren Lieblings-YouTuber Ping-Pong spielen. Skandalös. Mögt ihr euch noch erinnern an die allererste TubeCon? Magst du dich noch Richard Ratscha? Ich ritschere mich noch. Die Schweizer YouTube-Szene ist in Aufruhr. Kein Wunder, denn bald findet TubeCon statt. Eine Veranstaltung, die den Austausch zwischen Creator und Zuschauer fördert, oder doch eine Veranstaltung, die darauf abzielt, auf die Kosten von dieser doch sehr jungen Zuschauerdemografie von diesen Social-Media-Stars finanziell abzahnen. Was magst du dich noch erinnern? Es war ein riesengroßer Tag für mich. Ich durfte mein Idol hautnah erleben. Nein, wir stören sie jetzt nicht. Wunderschön. Also meine Damen und Herren, stay in school, macht eine Ausbildung, weil sonst endet ihr Crunches machend und was auch immer für Übungen machend dort oben. Unsere Gesellschaft ist am kaputt. Ich brauche da eigentlich Leute, die älter sind als 16, was schwierig ist. Und ich sehe da gerade 32-jährige Frauen und denke, recht speziell, Wurzeln von 3 im Quadrat. Richtig. Billag, ja oder nein? Zahlst du überhaupt schon Billag? Weißt du überhaupt, was Billag ist? Ich gehe jetzt mal den Parent Park suchen. Weißt du, wo der Parent Park ist? Keine Ahnung, keine Ahnung. Was? Der ja? Parent Park. Nein, Oh. dann weiss ich nicht. Ja, dann sag nicht ja! Brokkoli oder Suche? Wir sind nicht eingeladen worden. Probiert es doch das nächste Mal, dann geht's sicher. Haben Sie da noch irgendwelche Gofen, wo Sie noch aufpassen müssen? Aha. Ah. Wer ist dein Lieblings-YouTube-Star da? Sinus. Hast du ihn schon gesehen? Ja, Und jetzt tust du einfach ein bisschen Trampolin springen? ja. Okay. Ja, wie gesagt, das Zielpublikum da ist recht jung. Kennen Sie irgendjemanden, der da ein Influencer ist oder ein YouTuber? Ich gar nicht, nein. Nicht grossartig. Wir sind unser junges Lieb gekommen. Ich finde den Event selber geil. Ich muss sagen, braucht halt von den Leuten her, könnte es mehr geben. Wenig Leute, das ist das erste Jahr, nächstes Jahr, übernächstes Jahr. Was steht man da? Warum Gavirano? Wer ist das? Ich weiß es nicht. Ich stehe nicht da. Willst du mich umarmen? Easy, komm Bruder. Hoi. Wer ist das? Das ist meine beste Kollegin und sie singt. Ja, Ist sie auch so eine Creatorin? ja, sie ist auch so Möchte gerne Habe cool. ich nicht gesagt. Hey, weißt du, was deine beste Kollegin gesagt? Nur schnell. Sie hat gesagt, du bist möchte gerne cool, hat sie gesagt. Oh, wow. Weißt du, wo der Parent Park ist? Ich glaube, das ist dort, wo da die Power zum Aufladen sind. Da. Ah, du bist mit dem Papi da? Nein, nein, also er ist einfach da vorbeigekommen, um mich zu singen. Ja, in dem Fall wünsche ich dir noch ganz viel Singkraft, was auch immer. Keine Ahnung, was ist noch. Weißt du, wo der Parent Park ist? Nein, das weiß ich leider nicht. Du bist da von Samsung. Was haltest du vom neuen iPhone? Kein Kommentar. So nicht. Und sie so, Schatz, können wir bitte gehen? Und dann so, schau mal, da jetzt noch FIFA. Gehen wir FIFA zocken. Wenn es auch du doof findest, dann schweig. Wie ich es mir gedacht habe. Was ist noch passiert? Ich weiß es nicht mehr. Jetzt haben wir den Arzt verschrieben, jedes Mal, wenn ich hier abcringe. Ich weiß eigentlich auch fast nicht mehr. Mach Schutz. Warte mal. Sicher nicht! Stoß muss er Ja, komm. Warte, wir müssen austauschen. Weißt du da drin? Sicher nicht, da ist auch rum drin. Ja. Da ist Wasser drin. Mit viel Blöterli. Fazit.
Es ist verständlich, dass gewisse Sachen im Leben von einem Creator monetarisiert werden müssen, zumal die Creator teilweise hunderte unbezahlte Arbeitsstunden in ihren Online-Auftritt investieren. Aber handkehrum müssen wir dann auch darüber diskutieren, ob es vielleicht unethisch ist, dass Kinder und Jugendliche grösstenteils unter 16 bis zu 700 Franken für ein Ticket am Industry Day, was auch immer das sein sollte, zahlen, wo dann grösstenteils nicht einmal der Creator zugutekommt, sondern am Stadion Zürich und der Habecker AG. Eigentlich finde ich es ein bisschen doof da an der TubeCon und du. Aber was man auch immer von dieser TubeCon denken mag, sie ist vorerst eine Veranstaltung, auf die Schweizer Social-Media-Szene verzichten muss. Etwas muss man sagen. Hä? Was? Das ist, als ob man Nährtröhre für einen Regenwurm gebaut hat. Und der Regenwurm steht natürlich für die Schweizer YouTube-Szene. Das ist natürlich klar, das hätte ich jetzt nicht erläutern. Also meine Damen und Herren, bevor ihr das nächste Mal hunderte Franken für ein Ticket ausgebt, um einen Tag lang die Personality zu geben, das Geld lieber uns! Welcher Mensch ist das? TubeCon? Jetzt muss ich entschuldigen. Finden wir es raus. Ja, Mami? Netzblog abonnieren? Nein, das kostet nicht hunderte von Franken. Ja, einfach drücken und wenn es grau ist, dann bist du abonniert. Nein, Mama, das ist gratis. Okay. Danke, Mami. Ciao, mach's gut. Was machen die jetzt eigentlich noch da? Das ist wie fertig. Tschüss. Was ist das? Ich glaube, es tropft auch von der Decke ab. Was ist sonst noch passiert? Wieso hilflos? Ja, look.